regionaler Finanzdienstleister und Förderer der Kultur. Die Sparkasse Zwickau präsentiert die Empfehlung für Ihre Freizeit. Wenn Musiker oder Sänger bereits ohne einen Ton von sich gegeben zu haben mit einem Beifallssturm begrüßt werden, dann kann es nur ein stimmungsvoller Abend werden. Wenn dann von den Akteuren noch versprochen wird, den Abend zu einem speziellen werden zu lassen, Mitsingen erlaubt ist, der Saal als Dancefloor ausgerufen wird, dann ist mehr oder weniger Party angesagt. Oder, wie es der Frontmann der New York Gospel Stars formulierte, Halligalli für Jesus. Die neue Welt war dabei Ohr- und Augenzeuge. Gospel. Üblicherweise ist diese christlich-afroamerikanische Stilrichtung der Musik in Kirchen zu Hause. Aber auch das Ballhaus Neue Welt bot die entsprechende Akustik für diese geballte Power an Stimmen. Zudem hatte es den Eindruck, alle Gäste des Abends hatten am Einlass das Klatsch- und Swing-Mitgehen mit auf den Weg bekommen. Vom ersten Ton an zeigten sich die gut 200 im Parkett Platzierten begeistert. Das Programm der New York Gospel Stars umfasste neben Songs, die ihren Ursprung in christlichen Wurzeln hatten, auch Titel, die aus Rock und Pop stammen. Entsprechend mit einem Hauch Blues und Jazz versehen, waren es auch diejenigen, die vom Saal mitgesungen wurden, zumindest bei den Refrains. Der Gospel, das ist ja die gute Nachricht, die vertonte Erzählung aus der Heiligen Schrift, die Nachricht per Gesang. Dass die New York Gospel Stars nicht nur als Ensemble funktionieren, bewies unter anderem auch Ahmed Wallace mit Amazing Grace. Applaus auf offener Szene waren bester Beweis für sein stimmliches Können. Die stimmliche Kraft des A Cappella wurde fast in jedem Stück, wie beim Jazz üblich, mit dem einen oder anderen Solo verfeinert bzw. gekrönt. Dass der Gospel auch richtig abgehen kann, zeigte Alison Hill Mitchell. Und das sogar barfüßig. Down by the Riverside war zudem ein Titel, der alle von den Stühlen riss und zumindest am Platz mittanzen ließ. Einmal mehr bewies das Konzert der New York Gospel Stars, der Gospel ist ein Gemeindegesang und Gemeindetanz.